Die neue Karte So Blau ist jetzt Österreich. Viele Teile des Landes liegen nun tief in blauer Hand. Allen voran in der Steiermark konnten die Freiheitlichen einen Großteil der Bezirke für sich entscheiden. In Kärnten erhielt die FPÖ gar in jedem Bezirk die meisten Stimmen und konnte das Land völlig blau färben. Auch in Niederösterreich entwickelten sich mehrere Bezirke zu blauen Hochburgen. In Oberösterreich sind die Freiheitlichen klarer Wahlsieger. Bis auf drei Bezirke im Mühlviertel und die beiden Städte Linz und Steyr konnte die FPÖ die meisten Stimmen einfahren. Die Wiener SPÖ muss erstmals einen Bezirk an die Freiheitlichen abtreten. In Floridsdorf sicherte sich die FPÖ mit 30,19%, knapp aber doch den Sieg. In den Bezirken Innere Stadt, Döbling und Hietzing setzte sich trotz deutlicher Verluste die ÖVP durch. Im Burgenland musste die SPÖ deutliche Verluste hinnehmen, verlor unter anderem auch den Bezirk Oberwart an die FPÖ. Nur in den Bezirken Mattersburg und Eisenstadt-Umgebung wurden die Rote stärkste Kraft. In Salzburg konnte die ÖVP trotz massiver Verluste die meisten Bezirke halten. Mit einem Minus von über 17% musste man Tamsweg jedoch an die FPÖ abtreten. Ähnliches Bild wie in Salzburg auch in Tirol. In Innsbruck setzte sich die SPÖ durch, Wahlsieger in Schwarz und Kufstein wurde die FPÖ. In Vorarlberg verzeichnete die ÖVP in Bregenz und Bludenz klare Verluste, konnte die Bezirke dennoch halten. Feldkirch und Dornbirn musste man jedoch an die FPÖ abtreten.